Taylor D. mit nur 33 Jahren, Countrystar, stirbt bei einem Autounfall. In den USA galt sie als aufstrebender Countrystar. Jetzt trauert die Musikwelt um Ausnahmestimme Taylor D. Die Blondine starb vergangene Woche mit nur 33 Jahren, nachdem sie Anfang März in einen verheerenden Autounfall verwickelt war. Wie eine Sprecherin der Texas Country Music Association bestätigte, zog sich die während des Verkehrsunfalls tödliche Verletzungen zu. Diesen soll sie nun erlegen sein.